Hi Leute, ich hoffe, euch geht es allen gut. Ihr habt euch von mir ein Roomtour-Video gewünscht, hier von meinem Zuhause. Es gab zwar schon mal eins, aber es ist schon ein bisschen älter und deswegen dachte ich mir, ich mache mal ein neues, denn damals war mein Haus auch noch gar nicht so richtig schön eingerichtet. Mittlerweile, jetzt hatte ich ja die Zeit, die letzten Wochen habe ich es mir oben richtig gemütlich gemacht. Und ja, ich stehe jetzt gerade hier in meiner Garage, die kennt die meisten von euch ja schon. Die ist aktuell ein bisschen leer, aktuell steht nur der C63 hier drin. So sieht die Garage aus, wie gesagt, zurzeit ein bisschen leer. Normalerweise stand da auch immer noch ein Fahrzeug, eine Zeit lang standen hier sogar mal 3 Fahrzeuge, dann war hier eins noch so ein bisschen quer geparkt. Dann habe ich hier die Wand mal irgendwann so richtig schön gestrichen mit so einem, wie sagt man, so Spachteleffekt in so einem Metallic-Look. Und ja, dann habe ich den Boden hier drin. Da werde ich ganz, ganz oft nachgefragt, von wem oder wo man den bekommt. Das ist ein Performance-Floor und die bestehen aus so einzelnen Vierecken hier, die man so zusammenklipsen kann. Und den finde ich richtig geil. Der wertet so die ganze Garage einfach sehr viel mehr auf, lässt das Ganze auch wärmer wirken, sportlicher vor allem. Vor allem die Farben passen wunderschön hier zusammen. Hier hängt noch ein Bild von unserem alten GT3. Das war die Originalfarbe von dem Wagen in dem Schwarz. Und das habe ich mir auf so ein Acrylglas hier drucken lassen. Hier vorne noch so ein paar Klappstühle, die ich mal von H&R geschenkt bekommen habe. Und hier noch eine alte GT3-Felge, aus der ich schon seit Jahren irgendwie mal so einen Tisch oder irgendwas basteln wollte. Aber wie ihr seht, liegt die immer noch unbehandelt darum. Meine Soundbox, die darf hier nicht fehlen, weil ich bin oft hier in der Garage und dann höre ich auch immer sehr, sehr gerne Musik dabei. Und dementsprechend Musik muss bei mir immer überall dabei sein. Ja, dann folgen wir mal meinem Kampfhund hier rein in unsere gute Stube. Ich filme heute übrigens mit meinem iPhone, weil das einfach weitwinkliger filmt und ich finde, da bekommt man einfach mehr vom Raum dann zu sehen. So sieht das Ganze doch schon viel besser aus. Ja, das ist mein Flur hier, ist noch nicht so ganz fertig. Hier fehlt noch ein Teppich, aber man schiebt so manche Sachen immer vor sich her. Aber mittlerweile sieht es schon ganz schön gemütlich hier drin aus. Hier so ein paar Schränke, die hier so in der Luft hängen. Ich mag das, ich liebe das, wenn die so ein bisschen schwebend aussehen. Ja, was ich sehr liebe, sind so verspiegelte Sachen. Manche finden das bestimmt kitschig. Ich liebe das, so verspiegelt oder verchromt. Dann habe ich hier noch so einen schönen Spiegel, den liebe ich auch über alles. Hier mit diesem Rahmen und so, ich stehe auf sowas. Ja, dann gehen wir mal weiter. Hier noch so ein Buddha, der hier so rumsteht, weil ich den schon seit Jahren aufhängen wollte. Hat noch nicht geklappt. Hier kommen wir in unser Gäste-WC. Da mache ich auch mal gerade Licht an. Ja, ist halt nichts Spektakuläres. Ist halt nur ein Gäste-WC, aber hat halt alles, was man braucht. Hier sogar noch mit einer Dusche dazu. Die wird ja eigentlich nie benutzt. Genau. Ansonsten hier Orchideen. Ich liebe Orchideen. Orchideen müssen bei mir immer überall sein. Hier wieder so Chromgedöns und so was. Dann zeige ich euch aber jetzt noch unser richtiges Bad. Ja, dafür muss man bei uns durchs Schlafzimmer gehen, aber das möchte ich euch heute nicht zeigen, weil das einfach nicht so ein schöner Raum ist, den ich jetzt unbedingt präsentieren möchte. Es steht halt ein Bett drin und Schrank, das war's. Wir stehen jetzt hier in unserem Badezimmer, also im richtigen. Ich gehe mal hier so ganz weit nach hinten, damit man das so sehen kann. Ja, alles, was man braucht. Dusche, Badewanne und auch hier alles schön verspiegelt. Das macht, finde ich, einen Raum immer noch schön größer, wenn überall so Spiegel rumhängen. Ich mag die Dusche, die ist schön groß. Hier ist eine wirklich, also hier passen auf jeden Fall, keine Ahnung, 10 Leute rein mit dieser Glaswand hier, die ich immer schön putzen kann. Dann wieder hier, wie man sehen kann, Buddha und Orchideen und Kerzen, das, was ich halt so mag. Ja, so viel zu unserem Bad hier und dann würde ich sagen, gehen wir mal weiter in die nächsten Räume. Ja, wenn wir jetzt vom Flur hier weiter durchgehen, dann kommen wir hier in mein Ankleidezimmer, was ich mir endlich mal so langsam fertig gemacht habe. Es ist noch nicht ganz fertig, aber schon so fast. Was jetzt noch fehlt, ist hier kommt noch ein großer Spiegel rein, der beleuchtet ist und so weiter. Der wird handgefertigt und dann, ja, ist das soweit dann fast alles fertig. Hier habe ich dann so meine Kleider hängen, meine Blusen, da oben stehen meine Perücken, die ich für mein Kalendershooting damals mir geholt habe. Da stehen ein paar Schuhe, Handtaschen und hier halt noch der ganze andere Kram, Jacken und so weiter und so fort. Ja, dann gehen wir mal weiter. Bevor wir weitergehen, müsst ihr diesen wunderschönen Barockstuhl noch sehen. Das ist mein absolutes, ja, fast Lieblingsmöbelstück, würde ich sagen, hier im Haus. Dann stelle ich mal wieder hier auf Weitwinkel. Ja, hier kommt man einmal ins Wohnzimmer,
aber wir gehen erstmal in die Küche und von dort aus geht es auch ins Wohnzimmer. Man kann hier quasi im Kreis laufen. Ja, das ist unsere Küche hier. Die ist mittlerweile, finde ich, sehr gemütlich geworden. Hier und da will ich noch ein paar Bilder aufhängen. Da oben wäre noch ein Fernsehanschluss, aber wir haben gesagt, ein Fernseher muss nicht in jedem Raum hängen. Es reicht, wenn einer im Wohnzimmer ist. Und hier in der Küche, finde ich, da versammelt man sich einfach lieber gern und trinkt mal einen Espresso oder sowas. Unsere neueste Errungenschaft ist hier dieser... Ihr habt so liebevoll Heckspoiler auf Instagram genannt, ja. Wir haben hier noch auf unsere Kochinsel noch so eine Theke jetzt anbringen lassen, weil ich gesagt habe, ich möchte halt hier in der Küche auch einen schönen Sitzplatz haben und dann halt dementsprechend noch so schöne so Barhocker dazu. Ja, ich finde das sehr gemütlich. Vor allem, was ich halt sehr liebe, ist, die Küche sieht ja schon sehr clean aus durch dieses Weiß Hochglanz hier und sonst alles hier in diesem... ja, so Granitfarben, so schwarz. Und dieses eine Holzelement hier drin, finde ich, macht das Ganze ja, viel gemütlicher. Ja, dadurch, dass ich hier so eine Kochinsel habe, gibt es ja keinen Abzug nach oben. Und von daher gibt es hier dieses Abzugssystem nach unten hin. Das macht man dann hier auf und dann zieht es die ganze Luft nach unten. Man denkt erstmal, das funktioniert so gar nicht, aber doch, das funktioniert sehr gut. Also gerade wenn man irgendwie Nudeln kocht oder so, dann sieht man immer, wie dieser Wasserdampf hier richtig schön so reingesogen wird. Ja, da oben steht unser Lego Porsche. So ein bisschen Autoelemente findet man fast in jedem Raum bei uns. So kleine versteckte Sachen. Und dann haben wir hier noch so 2 Öfen. Warum 2? Das eine ist ein Dampfgarer. Wenn man hier mal drauf drückt, da gibt es hier dann so ein Teil, da kann man Wasser reinfüllen. Hoch. Ja. Mit Touch hier alles, bedienbar. Und dampfgegart, liebe Leute, kann ich euch sagen, schmeckt alles noch 1000-mal besser. Die ganzen Vitamine bleiben erhalten. Die Konsistenz des Essens ist irgendwie nochmal was ganz anderes, als wenn man es nur im Ofen hätte oder nur kochen würde. Ja, hier nebenan ist zwar auch nochmal ein voll funktionaler Ofen, der hat aber keinen Dampfgarer mit bei. Dafür kann man da aber, hat er noch eine Mikrowelle. Wenn man also mal zum Beispiel viele Gäste hat und man muss mehrere Sachen irgendwie gleichzeitig in den Ofen schieben, ist das halt ganz praktisch. Habe ich, glaube ich, noch nie gemacht. Ja, dann haben wir hier noch Klaus Ganzenstolz. Das ist hier seine Espresso-Maschine. Die macht mit ganz frisch gemahlenen Kaffeebohnen hier. Also da macht er sich da seinen Espresso mit oder unseren Espresso. Und ich muss wirklich sagen, der schmeckt verdammt gut. Wir hatten vorher so eine Kapselmaschine und da liegen wirklich Welten dazwischen. Ja, dann haben wir noch hier, wie man sieht, keine Henkel oder sowas an den ganzen Küchenschubladen. Die funktionieren alle hier mit, ja, Vorführeffekt. Funktioniert einfach mit Gegendrücken und das Ganze auch mit Soft Close hier. Ja, und dann gehen wir mal weiter hier durch die Küche in den Speisebereich, also Wohnzimmer, Esszimmer, alles zusammen. Und das Besondere an dem Tisch hier ist so ein schräges Tischbein und das Ding hier ist aus einem ganzen Baumstamm quasi gemacht. Hier haben wir hier so eine Steinmauer. Ich weiß gar nicht, wie man dazu sagt. Also es sind keine echten Steine, nur so Verblender. Das Ganze kann man noch beleuchten. So. Das sieht dann abends immer richtig schön aus. Hier steht meine wunderschöne Spiegelkommode. Die liebe ich über alles. Ich liebe alles, was so verspiegelt ist. In den Bildern, wie man sieht, hängen noch keine Bilder. Aber egal. Es ist alles so relativ verwinkelt hier, aber irgendwie auch durchdacht. Und ja, hier steht unser Sofa. Ich liebe das, dass das mitten im Raum steht. Ich finde das verdammt gemütlich. Ich mag das nicht so, wenn Sofas an der Wand stehen. Nicht so weit entfernt, auch vor allem vom Fernseher. Ja, hier direkt hinter unserem Sofabereich ist dann unser Arbeitsbereich. Hier arbeiten Klaus und ich. Das ist halt unser, ich sage immer, the place where the magic happens. Ja, hier arbeiten wir immer und schneiden unsere Videos oder zocken auch mal in unserer Freizeit. Ich habe hier so einen riesen Monitor, ich muss mal gerade mal gucken, der ist aus. Der ist verdammt riesig. Fragt mich nicht, wie viel Zoll, keine Ahnung. Und es macht extrem viel Spaß, darauf zu zocken. Hier ist gerade Forza an, wie ihr sehen könnt. Aber ich bin ja nicht nur den ganzen Tag am Zocken, sondern auch tatsächlich am Arbeiten. Und wenn ich da meine Videos schneide, dann zahlt sich so ein breiter Monitor schon extrem aus. Man kann wirklich ganz viele Dinge dann da eben gleichzeitig drauf machen, weil du dir dann hier auf die Hälfte des Monitors dein Videoschnittprogramm anmachen kannst und auf der anderen Hälfte dann eben was anderes, wo du vielleicht dann mal die Ordner hast, wo du was in dein Videoschnittprogramm reinziehen musst und.
Also es erleichtert mir die Arbeit schon sehr extrem. Im Büro habe ich ja nochmal den gleichen Monitor stehen. Zur Bürotour gab es auch schon mal ein Video, wenn ihr das noch nicht gesehen habt, dann sucht einfach mal danach auf meinem YouTube-Kanal. Da habe ich, wie gesagt, den gleichen Monitor stehen. Also ich kann den nur empfehlen für alle Leute, die entweder gerne zocken oder Videos schneiden müssen beruflich. Dann gehen wir mal weiter nach draußen, wo der Shoppi sich auch hier schon ganz schön sonnt. Das ist echt sein Lieblingsplatz hier im Sommer. Hier ist unsere Terrasse, da ist eine Sitzecke. Okay, die Pflanze, die könnte ich mal erneuern. Hier sitze ich auch sehr, sehr gerne abends. Deswegen habe ich mir auch so ein Fliegennetz noch hingemacht. Und ja, dann habe ich hier meinen geliebten Hängestuhl, den ich echt über alles liebe. Da sitze ich eigentlich am meisten drin. Und hier dann noch halt so eine schöne Sitzecke. Das allerbeste von dieser Terrasse ist der Ausblick. Denn wie man sieht, sieht man nichts. Man guckt einfach ins Grün und das liebe ich. Ja, hier hänge ich momentan die meiste Zeit meines Lebens rum. Wahrscheinlich genauso wie ihr alle auch. Die meisten sitzen ja jetzt zu Hause. Und jetzt hat man halt eben viel Zeit, oder ich hatte jetzt vor allem viel Zeit, mir das Ganze mal hier ein bisschen gemütlicher zu machen, mal hier und da noch ein paar Pflänzchen zu kaufen, mal noch eine Wand zu streichen. Was mir natürlich schon sehr fehlt, ist gerade so ein bisschen diese Autotesterei. Das geht ja jetzt aktuell gerade noch nicht so. Ich hoffe, das wird sich mit der Zeit jetzt auch schnell wieder ändern, damit ich euch auch wieder mehr Autovideos zeigen kann. Aber ansonsten bin ich ja auch aktuell sehr viel auf Twitch unterwegs und zocke. Zocke sehr viele Games, unter anderem, was ihr gerade gesehen habt, Forza Horizon 4, Call of Duty und so weiter und so fort. Also wenn ihr mir auf Twitch noch nicht folgt, dann folgt mir da. Da gibt es dann ja relativ häufig Livestreams immer unter der Woche. Und ansonsten könnt ihr mir gerne Ideen und Anregungen schreiben, was ich euch noch so abfilmen kann hier in der Zeit, wo halt eben nicht so viel mit Autotests ist. Schreibt alles unten in die Kommentare, lasst einen Daumen nach oben da, vergesst nicht meinen Kanal zu abonnieren und wir sehen uns im nächsten Video. Ciao!